Schwedenstrick. Mein Name ist Kati, ich bin über 40 und heiße dich willkommen zu meinem zweiten Strickpodcast. Ja, schön, vielen lieben Dank, dass ich so viel Feedback von euch bekommen habe, dass euch mein Podcast gefällt. Und natürlich auch alle, die neu eingeschaltet haben, herzlich willkommen, bleibt gerne bei mir. Ich erzähle ganz viel über Stricken, Wolle spinnen, färben, häkeln, alles was mit Wolle zu tun hat. Fangen wir mal an. Und zwar, was ich anhabe. Ich stehe mal kurz auf. Gehe mal ein Stück zurück. Das ist der Secret Garn Sweater von Eleanor Mortensen, den ich vor, ich weiß nicht wie langer Zeit, einfach mal teststricken durfte. Ja, ich hatte ja letztes Mal erzählt, dass ich das ja nicht mag, wenn das so ein bisschen eng anliegt. Aber in der Zeit, wo ich ihn gestrickt habe, saß er auch noch nicht so eng an. Ich könnte jetzt sagen, oh, der ist eingelaufen in einer Waschmaschine, aber wir waschen ja kein Strickzeug in der Waschmaschine. Nein, ich bin da so ein bisschen rausgewachsen. Macht ja nichts, kann ja mal vorkommen, ne? Naja, ich mag ihn trotzdem sehr gerne. Mittlerweile, am Anfang mochte ich ihn nicht so gerne, da ich noch kein Fan von Cropped gewesen bin. Für den Winter finde ich ihn ein bisschen zu frisch, dadurch, dass die Ärmel zu kurz sind, aber für den Sommer auch wieder zu warm. Es ist Merino-Wolle. Die Wolle habe ich selber gefärbt auf der Basis von der Schmusewolle, Sockenwollbasis mit Merino-Anteil. Ja, außer das Weiß ist natürlich Naturweiß. Und ja, finde die Farbe eigentlich wunderschön. Ich sitze so weit zu nah, ne? So ist besser, oder? Aber ich muss ja laut sprechen, der Ton, Leute. Ich habe gestern schon ein Video aufgenommen, Ton war Katastrophe, man hat mich fast gar nicht verstanden. Deswegen schauen wir mal, wie es heute wird. Ja, eine Woche ist gerade mal rum, aber ich musste ja die Weihnachtsgeschenke fertig kriegen. Heute ist schon Montag, morgen ist schon Heiligabend und ja, übermorgen verlassen die Geschenke bzw. die fertigen Strickstücke schon das Haus. Also musste ich Gas geben, habe die Nadeln klappern lassen, glühen lassen sozusagen und bin fertig. Wie ihr seht, hier hinten ist das fertige Neontuch. Ja, ich habe allerdings nur 50 Gramm verbraucht. Ich wollte eigentlich 100 Gramm verbrauchen, damit es aus dem Haus kommt. Aber dadurch, dass es ja fertig werden wollte, habe ich dann nach 50 Gramm abgebrochen. Also was heißt abgebrochen? Ich habe dann fertig gemacht. Und es reicht aber trotzdem, um einmal rumzubinden. Ich würde es euch jetzt gerne demonstrieren, aber ich musste es ja waschen und schon mal spannen. Es reicht definitiv einmal rum, einmal zuknoten für ein Minituch. Optimal. Gestrickt habe ich, Moment, irgendwo hatte ich mal einen Zettel. Naja, egal. Auf der Merino Sockenbasis von Einödwolle war einfach nur eine, also die hatte nicht dauerhaft im Sortiment. Das war einfach nur aus Lust und Laune eine Färbung gewesen. Musste ich natürlich zugreifen. Warum auch nicht? Sieht ja trotzdem toll aus, die Farbe. Tragen tue ich es natürlich nicht. Ich bin ja da nicht so. Das habt ihr ja letztes Mal mitbekommen. Naja, auf jeden Fall ist das gute Stück jetzt einfach fertig geworden. Hängt da, schön gespannt und verlässt dann am Dienstag für meine Schwägerin das Haus. Dann habe ich auch die Sockensacken fertig bekommen. In Größe 42. Da hatte ich ja die orangene Wolle selber gefärbt auf der Sockenbasis von Supergarne, 6-fach. Und das schwarze war das Jährbegarn. Hatte ich damals bei Edna bestellt, die Ulrika, Superwash ausgerüstet. Und ich hatte ja so meine Bedenken, ob das Garn reicht.
die letzte Reihe musste ich die Drops Lima nehmen. Aber schwarz ist schwarz und ihr könnt ja mal gucken. Und wer sagt, das passt nicht, mal guck mal, es ist ja schon fast hier, geht ja fast über. Zack. Aber man sieht nichts. Alles gut. Ich hoffe, er freut sich. Das sind schöne, dicke, kuschelige Socken. Dadurch, dass Colorwork ist sechsfach. Doppelt ist ja praktisch. Wenn man schaut, hier sieht man ja, wie schön dick und flauschig. Ich hoffe, er hat seine Freuden dran. Übrig geblieben von der orangenen Wolle sind 87 Gramm. Das entspricht 230 Meter, hatte ich mir ausgerechnet. Und da kriegt man locker nochmal ein Sockenpaar, vielleicht nicht in 42, aber so in 36, 38 kriegt man da bestimmt nochmal raus. Aber ich trage ja kein Orange, aber irgendwer wird sich schon finden und wenn nicht, wird es halt auch ein Minituch. Dafür sind die ja super. Übrigens, das Buch verlinke ich euch von dem Minituch, falls ihr Lust habt, das nachzustricken. Es ist eine Dauerwerbesendung, ich sage es gleich nochmal vorher. Ich werde nicht bezahlt. Werbung, weil ich selber davon überzeugt bin. Ja, die haben wir fertig. Das Muster ist übrigens aus dem Buch, was ich euch letztes Mal vorgestellt hatte, über 150 Strickmotive von Andrea Rangel oder Rangel, wie auch immer. Verlinke ich euch natürlich auch. Ja, das war's zu den Socken. Die gehen auch dann Dienstag dem Besitzer wechseln. Und ich hoffe, ich kann euch auch ein paar Tragebilder vorbeibringen sozusagen. Ja, ich rausche schon wieder durch hier, ne? Aber wir sind ja alle gestresst in der Weihnachtszeit. Wir haben ja alle keine Zeit. Also zack, zack, zack. Nein. Ich versuche runterzukommen. So, dann ist das nächste Geschenk auch fertig geworden. Und zwar der Moorland Hat. Gestrickt habe ich die ja aus der Drops Lima. Habe 75 Gramm verbraucht. Und ja, ich musste sie leider doch im Dunkeln stricken. Dadurch haben sie, ich zeige euch das mal, ich weiß gar nicht, sieht man das? Sieht man gar nicht, ne? Bei dem Licht hier. Seht ihr das? Einmal hier so ein paar Design-Features, sage ich immer. Da sieht man so ein bisschen unordentlich. Ich dachte eigentlich nach dem Waschen, und naja, gespannt habe ich sie nicht, halt hingelegt, dass sich das so ein bisschen verwächst sozusagen. Aber nein, dadurch, dass ich im Dunkeln stricken musste, ist mal aus einer rechten Masche eine linke geworden und aus einer linken eine rechte. Ja, das fiel mir dann aber auch erst eine Runde später auf und ich hatte keine Lust, zurück zu stricken oder zu ribbeln und habe praktisch die Masche fallen lassen, neu aufgenommen und dadurch entsteht das halt, ja, da wird mal die Masche ein bisschen mehr beansprucht, gezogen oder die Schlaufe wurde nicht wieder richtig auf die Nadel draufgelegt. Aber ja, es gibt Schlimmeres, ne? Und ich sag mal, ich finde, das macht auch den Charme von selbstgestrickten auch aus. Und mein Vater ist ja jetzt nicht so der Strickkenner, der sagt so, ja klar, es fällt so ein bisschen auf, wenn es da ein bisschen kuschelig ist, aber es ist jetzt nicht so, dass man dann sagen könnte, nein, so ziehe ich die nicht an. Also ich kenne da jemanden, der würde sagen, nein, dann machst du das halt zurück und machst das ordentlich neu. Ich weiß gar nicht, wie ist das bei euch? Ribbelt ihr zurück, wenn ihr da einen kleinen Fehler seht oder sagt da, ist mir egal, ich lasse das jetzt so, sieht eh kein anderer. Also ich bin da total schmerzfrei. Wenn ich hier irgendwo eine Masche falsch habe oder im Lace oder wie auch immer, denke ich mir, nee, ich lasse das, ist mir egal. Wie gesagt, ich kenne da einen, der sagt, nein, bitte, so möchte ich das. Also er sagt nicht, er möchte das nicht haben, aber ich meine, es würde ihm nie auffallen, wenn ein Fehler in seinem Strickstück wäre, was ich fabriziert habe,
Aber ich würde auch einen Teufel tun, ihn darauf hinzuweisen. Weil das triggert ihn und der sagt dann so, nein, da muss ich da die ganze Zeit drauf gucken. Weiß ich. Naja, also ich bin total begeistert von der Drops Lima, muss ich sagen. Auch von der Mütze. Ich setze sie mal auf. Finde ich super. Ich denke mal, ich werde mir die auch stricken, weil ich noch ganz viel in meinem Stash habe von der Drops Lima. Sollte eigentlich mal ein Pullover werden, aber Maschenprobe hat nicht gepasst. Und ja, für solche Zwecke ist das optimal. Jetzt ist das Ding, ich weiß gar nicht, ob man es hier im Licht sieht. Diese kleinen Fusselchen ist ja mit Alpaka. Hier. Das Ding ist, wenn man Haare hat auf dem Kopf, so wie ich, stört einen das nicht. Wenn man aber so wie mein Papa nicht mehr ganz so viele Haare auf dem Kopf hat, könnte das vielleicht ein bisschen prickeln. Ich hoffe ja nicht. Naja, es ist ein Geschenk. So, und wir sehen uns zweimal im Jahr. Wenn sie ihm nicht gefällt, kommt es halt in der Ecke. Ich krieg's doch eh nicht mit. Der Gedanke zählt. Ja, was gibt's noch dazu zu erzählen? Ja, die Anleitung sagt, es sollte ein Slouchy Beanie beziehungsweise Slouchy Head sein. Heißt ja, dass es so ein bisschen absteht, aber ja, Fadi ist ja nicht mehr der Jüngste. Ich glaube nicht, dass der das mag, wenn die so ein bisschen absteht. Also ich denke mal, das ist schon ganz gut, wenn die oben auf dem Kopf drauf liegt. Ja, so viel dazu. Ist auch fertig. Ich muss mal gucken, ob ich die heute Abend oder ja doch heute Abend bei der Hunderunde trage, um einfach mal zu testen, wie viel Wind kommt noch durch, hält sie dicht. Und wenn sie wirklich dicht hält, werde ich mir, denke ich, auch so einen stricken. Obwohl ich ja eigentlich kein Mützenfan bin, aber die sitzt ganz gut. Schauen wir mal. Gut, was gibt es noch Fertiges? Ja, das war es ja mit den Geschenken. Die habe ich alle fertig. Und dann hatte ich noch einmal Socken stricken. Also müssen nicht, das ist das falsche Wort für. Ein Kollege sozusagen hatte mich gefragt, ob ich für seine Partnerin Socken stricken kann. Ich hatte ihm da mehrere Wollen zur Auswahl mitgebracht. Da hatte ich ihm schon mal ein paar mitgebracht. Das fand er dann ganz toll. Die hat er auch schon fertig. Und dann wollte er gern eins mit Zopfmustern haben. Ich bin ja nicht so der Fan von Zopfmustern, obwohl ich sagen muss, in Strümpfen, in Socken ist okay. Ist überschaubar, kriege ich noch hin. Dachte ich zumindest. Naja, ich zeige euch die erstmal. So. Einmal schauen. So. Sieht ja an sich nicht schlecht aus. Ist eine Größe 40. Ich zeige euch mal von hier das Muster. Finde ich, sieht ja schon ganz gut aus. Erstmal, ich stricke ja meine Strümpfe Toe ab, auch beide gleichzeitig. Angefangen, Muster gestrickt, wunderbar, obwohl auch hier ich öfter mal falsch abgebogen bin, aber wer den Fehler findet, darf ihn gerne behalten. Ich finde, es fällt halt nicht auf, wenn du da einfach mal... Also, weiß ich nicht. Also, ich finde, so vom Weiten fällt es halt nicht wirklich auf. Wie gesagt, die Herrschaften sind jetzt nicht die Strickprofis, die sagen, oder die sich, glaube ich, da hinsetzen und sich die genau angucken und sagen, oh, da geht's aber da lang und an der anderen Socke nicht. Hoffe ich zumindest. Es gibt ja solche Menschen, denen ist langweilig, aber ich glaube denen nicht. So, dann Ferse fertig. Und dann fängt man ja bei den meisten Mustern generell halt an, auch hintenrum zu stricken. Wie ihr seht, ja, es fällt nicht ganz so auf, ne? Aber es ist doch schon ein bisschen enger, ne? Das Ding ist, wenn ihr mal schaut, diese Verzopfung hier, das sind 6 Maschen, die verzopft werden. Also 6 Maschen vorne, 6 Maschen hinten. Also praktisch, ja, 12 nicht, aber, ne? Und das ist schon
fest. Ich habe es dann erst bemerkt, nachdem ich komplett fertig, wo ich dachte, oh, auf dem Sockenspanner könnte ein bisschen eng werden. Also er ging rüber, aber mit Ach und Krach. Und da dachte ich mir schon, naja, ist ja auch nicht Sinn und Zweck, wenn es dann halt am Bein drückt. Ich habe sie ihm erstmal mitgegeben, habe gesagt, probier sie an. Wenn nicht, bringst du sie mir halt wieder mit. Und tatsächlich, es ist leider zu eng. Ja, heißt aufribbeln und dann entweder wie vorher das Muster, dass ich hinten glatt rechts stricke und nur vorne das Muster laufen lasse, oder halt ein Zopfmuster nehme, was jetzt nicht 6-mal, also ne, wo nicht 6 Maschen überkreuzt werden müssen. Aber es eilt nicht. Also bis ich dazu komme, mal gucken. Mal gucken, mal gucken, mal gucken. Also ich weiß nur, Zöpfe und ich, wir werden keine Freunde mehr, glaube ich. Ja. Das ist übrigens die Melan Raggi von Jäbö. Auch eine sehr schöne 6-fach Sockenwolle. Hat 260 Meter und das ist Größe 40 und ich habe sie komplett aufgestrickt. Sieht man, glaube ich, hier auch oben. Am Rand, da musste ich, glaube ich, nochmal, nee, gar nicht. Ich weiß gar nicht, warum da die Farbpartien, seht ihr das? Da hat das einmal so ganz komisch, ups, gewechselt, seht ihr das? Also ich habe kein neues Knäuel angesetzt, aber ja, gibt jetzt Schlimmeres, obwohl, naja, reden wir nicht drüber, ist egal. Ja, also wieder ein Projekt, was ich irgendwann mal starten muss, kann, möchte. Schauen wir mal. Ja, dann hatte ich euch ja erzählt, dass in Schweden kalt ist. Dort in Schweden ist es so kalt, dass das hier eine Sockenwolle ist, die da verstrickt wird. Praktisch 4,5er Nadel mit 18 Maschen und 23 Reihen. Und einfach mal, jetzt habe ich keine 4-fach Sockenwolle hier zum Vergleich. Habe ich diese Socken in Größe 40 gestrickt. Und schaut mal. Ich glaube, das kann man auch so schon gut erkennen und auch vergleichen, wie dick dieses Garn einfach ist. Ja. Aber die Färbung finde ich unheimlich schön. Schaut mal. Erkennt man wieder sehr schlecht bei dem Licht, aber es tut mir leid. Es ist Winter. Wenn ich in Schweden bin oder wir in Schweden sind und es ist Winter, da haben wir auch nicht viel mehr Tageslicht. Da wird es dann solche Videos immer nur in solch einer Qualität geben. Falls ihr wieder krascheln hört, das ist das Hundemädchen, was hier rumturnt, aber ich wollte sie jetzt nicht einsperren, weil ich schon fast 10 Stunden wieder unterwegs war und sie soll sich halt nicht so alleine fühlen. Ja, dann fragt ihr euch bestimmt, was ich hier hinter mir habe. Ein paar Wölkchen. Nein, das sind keine Wölkchen, sind Fasern vom ostfriesischen Milchschaf, die meine Strickfreundin und Elke und ich am Freitag, ja genau, erworben haben sozusagen. Wir waren, musste mal nochmal recherchieren, wo wir denn überhaupt waren, meine Strickfreundin und Elke und ich. Und zwar jetzt bin ich schon wieder durcheinander. Hof Albrecht im Güldenen Winkel in Emmerke. Oh, es ist Montag. 10 Stunden Arbeit. Mein Kopf ist. Ja, dort waren wir gewesen. Da haben sie eingeladen. Praktisch wie so ein Tag der offenen Tür, kann man sagen. Und zwar haben deren Schafe die letzte Schur vom Winter bekommen. Dadurch, dass die jetzt in den Stall gehen,
Und ich mir dachte, das ist ja mal ganz interessant, das in Live mitzuerleben, da wir ja später in Schweden auch eigene Schafe halten wollen. Ja, und dann gab es halt noch leckere Kekse, Honig aus dem eigenen Anbau, wollte ich schon sagen, aber es wird ja nicht angebaut, von den eigenen Bienen. Und halt, wie gesagt, die Wolle von den Schafen. Ja, war spannend, das mal mitzuerleben, auf jeden Fall. Und da haben wir uns zusammengetan, haben gesagt, okay, wir nehmen einfach mal Rohwolle mit. Ich habe ja schon öfter mal Rohwolle bekommen von Schäfern hier aus der Gegend oder habe es mir übers Internet, über eBay Kleinanzeigen zuschicken lassen. Aber ich muss sagen, das sind die ersten Schafe, die so wirklich sauber sind. Ich zeige euch mal die Kräuselung. Wartet. Sieht er gar nicht so richtig, ne? Seht ihr die Locken hier? Und je mehr Locken ein Schaf hat, umso fluffiger wird das Garn und umso weicher, weil ganz viel Luft eingeschlossen wird. Ja, ich bin gespannt. Ostfriesisches Milchschaf hatte ich noch nicht. Ich habe es jetzt erstmal gewaschen. Vielleicht nehme ich euch da irgendwann mal mit und zeige euch das, wie das funktioniert. Und dann habe ich auch schon ein bisschen gekämmt. Und wenn ich dann mal ganz viel Zeit übrig habe, werde ich die auch mal verspinnen. So, ich weiß gar nicht, nee, ihr seht das nicht. Das Problem ist, ich habe alle meine Spuren vollgesponnen. Heißt, ich kann gerade nicht verzwirren. Jetzt muss ich eine Spule komplett auf die Niddy Noddy beziehungsweise oder auf meine Haspel zurückspulen, ein Garnbällchen daraus machen und dann muss ich vom Knöllchen aus auf die leere Spule verzwirren. Nehme ich euch auch irgendwann mal mit, um euch das besser verständlich zu machen. Ja, ihr könnt übrigens auch Schafpaten werden. Von den Schafen oder von den Bienchen zahlt ihr, glaube ich, 30 € pro Jahr. Einfach um das Unternehmen zu unterstützen. Das kannst du auch, oder könnt ihr auch, wenn ihr aus der Nähe kommen solltet. Jeden Freitag ist da offener Hof sozusagen. Da kann man dann von 14 bis 17 Uhr den Hof besichtigen. Also das werde ich jetzt am Freitag auch nochmal machen. Einfach mal zu gucken, wie ist so das Landleben da? Was machen die da mit den Schafen? Die haben auch noch Schweine. Die Bienen halt. Wie sieht so ein Hofleben aus? Total interessant. Werden wir auf jeden Fall mitmachen. Und ja, wie gesagt, kann man Schafpate werden. Die Elke ist da Schafpatin. Geht immer ihr Schäfchen streicheln und kuscheln. Finde ich ganz interessant. Ja, das war's. Ja, also heute ist nicht mein Tag, aber ist egal. Dann wurde ich auch noch geinfluenced mal wieder. Wie so oft. Und zwar schaue ich immer die Ilona von Lavamante. Ist auch hier auf YouTube vertreten. Die macht im Moment so einen Vlog, Weihnachtsvlog oder wie man das schimpft. Und ich hatte sie vorher gar nicht so auf dem Schirm gehabt, aber sie hat auch ein kleines Artstudio, einen kleinen Shop mit hauptsächlich Naturgarn, kann man sagen. Ohne viel Plastik, ohne extrem bunten Farben, so wie es da hinten. Alles naturgedeckt. Eigentlich ganz schön. Ist eher so meine Abteilung, finde ich. Und sie hat aus einem Fingering-Garn oder beziehungsweise zwei, einen bunten und einen solid gefärbten, sich einen Kaul gestrickt. Und ich mag ja, nimmt es noch auf? Mein Bildschirm ist gerade ausgegangen. Ich mag ja Kauls total gerne. Lieber als Schals. Also wenn ich einen langen Schal habe, muss ich den auch zusammengestrickt haben, praktisch, um den einfach locker flockig um mich rum zu schmeißen, ohne irgendwelche Bändel zu verknoten oder wie auch immer.
Ja, und da habe ich dann die Rauma Vinyl entdeckt. Die wollte ich schon immer einmal ausprobieren. Einmal so ein schönes braunes meliertes Garn, Fingering-Stärke, und einmal so ein schönes grünes. Ich zeige euch einfach mal die Banderole. Ich hoffe, ihr erkennt was. Und einmal das Braun auch noch. Das Raumagarn. Ja, und sie hat eine Anleitung entworfen, und zwar den Windy City Cowl. Und der wird in einem, ich hoffe, ihr erkennt was, Netzpatent gestrickt. Vorderseite sieht so aus und Rückseite sieht so aus. Ich hoffe, ihr seht was. Ich kann es jetzt leider gar nicht mehr sehen, weil mein Monitor aufgegeben hat. Ja, wenn euch das auch interessiert, geht einfach mal auf ihre Seite. Ich verlinke euch das natürlich. Und für mich ist das in dem Sinne ganz interessant, weil ich unbedingt mal Brioche ausprobieren wollte. Eigentlich erst nächstes Jahr. Das waren so meine Strickpläne für 2025. Fangen wir halt 2024 schon mal an. Ja, so sieht's aus. Und dann schauen wir mal. Macht total Spaß. Und ich mache jetzt mal ganz kurz Pause. Jetzt muss ich ohne meinen Monitor weitermachen. Aber ich hoffe, ich krieg's hin. Ich bin nicht hier irgendwie außerhalb des Bildes. Wir sind ja auch schon fast durch. Es ist ja nur noch meine Strickpläne. An meinem Colorwork Pullover, den Games of Crockett, habe ich nicht weiter gestrickt. Ich habe auch nicht weiter gesponnen. Wie gesagt, die Geschenke hatten erstmal Priorität. Und ich meine, 3 Stück mal so schnell innerhalb von einer Woche fertig rocken, ist ja auch nicht mal einfach. Zack, in 5 Minuten fertig. Braucht ja halt auch seine Zeit, wenn man noch nebenbei arbeitet und Haushalt und Co. hat. Ja gut, jetzt fällt der Stress ab. Ich bin mit allem fertig, habe alles erledigt und bin am Überlegen, was ich so demnächst wieder mal anschlagen könnte. Ich bin eigentlich eher so der spontane Mensch, der sagt so, also ich mache mir eigentlich weniger Pläne. Ich sage jetzt, oh, ich möchte jetzt das durchstricken. Also dadurch, dass ja Christmas Countdown auch ist, machen ja viele Designer jeden Tag schöne Anleitungen für 24% weniger. Da habe ich auch schon so einige mitgenommen. Aber im Moment bin ich auch so, dass ich sage, okay, ich muss mal gucken, dass ich mir ja Sachen stricke, die ich auch wirklich benötige. Ich meine, wir kennen das alles. Wir stricken, haben 20.000 Pullover im Schrank und ziehen davon vielleicht 3 an, wenn überhaupt. Ich bin ja auch mehr der Mensch, der ein projektbezogener Stricker ist. Sagt man projektbezogen? Nein, nicht Projekt. Prozessstricker bin ich. Genau, es gibt ja die Projektstricker, die stricken, weil sie unbedingt dieses eine Strickstück haben möchten. Und es gibt halt die Prozessstricker, so wie mich, die sagen, ich stricke einfach, weil es mir Spaß macht. Ja, es ist aber auch nicht Sinn und Zweck der Sache einfach. Klar, manchmal ist okay. Deswegen habe ich dies Jahr auch das erste Mal gesagt, ich stricke für andere Menschen. Und ja, ich bin halt am Überlegen, dadurch, dass wir ja nächstes Jahr nach Schweden gehen, was brauche ich denn eigentlich wirklich? Und da habe ich gesagt, okay, also Socken habe ich halt die vierfädigen Fingering-Stärke, habe ich bestimmt 20 Stück im Schrank. Für den Sommer mag das okay sein, aber obwohl im Sommer ist mir das auch wieder zu warm, Winter ist mir zu kalt, es ist alles nicht das Wahre. Da muss ich dann halt anfangen, wirklich sowas hier zu stricken. Oder vielleicht wenigstens 6- bis 8-fach ist auch schon okay. Ja, was braucht man denn noch? Eigentlich braucht man so weiter nicht wirklich viel. Man hat ja schon viel. Ich habe jetzt gesagt, da ich gerne Leggings und Röcke und Kleider trage und
habe ich gesagt, okay, dann stricke ich mir jetzt einfach mal einen Rock. Und habe mir von Edna, das ist eine Anleitung, die gibt es bei Edna, könnt ihr euch da runterladen, ich verlinke euch die. Und zwar, ich blende euch das auch nochmal ein, welcher das ist. Das ist der Festrock, heißt er. Wird gestrickt aus der, Moment, Jäbo Trend Öl. Und das kommt dem gleich als wie das, was ich auf der Kone habe, was ich euch letztes Mal gezeigt habe. Das kann ich mir ja färben. Nehme ich euch bestimmt auch noch mal mit. Aber ich mag ja kein glatt rechts gestricke. Das ist mir ja zu langweilig, habe ich keine Lust drauf, landet in der Ecke. Ist ja auch nicht Sinn und Zweck. Also werde ich mir, denke ich mal, anhand der ganz vielen schönen Bücher, die ich hier habe, einfach mal ein schönes Colorwork-Muster aussuchen und versuchen, das mit einzustricken. Ich bin gespannt. Ihr könnt auch gespannt sein. Ja, was habe ich sonst noch für Pläne? Eigentlich keine weiter. Es kommt, wie es kommt. Wie gesagt, man sitzt halt da, was stricke ich jetzt? Und dann kriege ich so ein Haschmich und dann wird einfach irgendwas rausgesucht und losgestrickt. Deswegen kann ich euch nicht erzählen, was ich jetzt für Pläne habe, was hier alles entstehen soll und so weiter und so fort. Bleibt spannend, bleibt am Ball, dann seht ihr, was daraus entsteht aus meinen Spontanitäten. Ja, mich würde es gerne interessieren. Habt ihr irgendwelche Pläne für 2025? Sagt ihr, oh, ich möchte jetzt eine neue Stricktechnik lernen oder ich möchte unbedingt dieses Jahr nur Pullover stricken oder nur Socken oder was auch immer? Teilt es mir gerne mit unten in der Infobox, in den Kommentaren meine ich, Entschuldigung. Und ja, dann wünsche ich euch wunderschöne Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt alle gesund, damit wir uns alle munter hier nächstes Jahr wiedersehen. Und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.